müssen mal über Freiheit reden, wa? Wir haben ja jetzt schon ziemlich lange, dass die Deutschland vereint ist und gefühlte 100 Jahre Demokratie hier bei uns. Und wenn dich dann jeder fragt, ja sag mal, wie war es für dich, als die Mauer damals runtergefallen war? Ja, keine Ahnung, ich war damals 30 Jahre alt gewesen, war noch ein Kind. Und da hat er natürlich nicht so viel mitbekommen von, war. Als Kind hast du sowieso Spaß, ja. Also ich zumindest hatte viel Spaß als Kind, ja. Schabernack treibst du immer, war. Aber mal abgesehen davon, war, wenn man jetzt so sieht, was man alles so machen kann, ja, mit seiner Freiheit, ja, die ganzen Möglichkeiten. Und dazu im Gegensatz sieht, was man eigentlich wirklich macht. Da kommen halt schon manchmal Gedanken über die Freiheit, ja, jetzt so an sich. Für einen persönlich, ja, was ist Freiheit? Im Unterschied zur Nicht-Freiheit, ja. Natürlich ist es eine dufte Sache, aber was genau ist das eigentlich, wa? Das wäre ja ein Lied geschrieben, war über die Freiheit. Schönes Freiheitslied, war, alter Kämpfer, Mahoni, Junge, und jetzt pass auf, da. Was kann man nicht alles so machen? Verschiedenste bietet sich an. Die allerschürfsten Sachen und keiner erinnert dich dran. Du kannst zum Beispiel in den Tierpark gehen oder Quarkhäulchen essen vom Strand oder zum Rummel nach Blenderwald, der Besitzer ist durchgebrannt. So frei war der. Du kannst so viel machen, das gab's noch nie, ein herrliches Angebot. Ist alles wegen der Demokratie, da gibt es kein Verbot. So weit, so gut. Also, und wenn du mal nicht arbeiten willst, dann gehst du halt zum Arzt. Der schreibt dich für einen Zehner krank auf eine verheilte Warz. Und reisen kannst du überall hin, ein Visa kostet 3 Mark. Dann fährst du nach Amerika oder rüber in Tretower Park. Das kannst du alle selber entscheiden. Da quatscht dir keiner hin, denn die Gewalten sind geteilt und keiner kann gewinnen. So ist es in der Demokratie. Die Freiheit macht dich dumm, dumm. Kannst alles machen, was du willst und sitzt bloß blöde rum. Du sitzt bloß blöde rum. Du sitzt bloß blöder rum, du sitzt bloß blöder rum, mein Schatz, du sitzt bloß blöder rum. Nur mal so, ja, als ein einziger Aspekt der Freiheit. Ja. Ihr habt natürlich auch viele andere Aspekte, ja. Ich will hier auch keinen auf die Füße treten, ja, der dafür gekämpft hat oder so. Ich sag bloß, Freiheit ist eine dufte Geschichte. Jetzt muss man sie bloß noch zu nutzen wissen, wa? Ein kluger Genosse hat ja mal gesagt, Freiheit ist die Notwendigkeit in die Einsicht. Oder so ähnlich. Auf jeden Fall ein guter Spruch. Den sollte man sich mal hinter die Ohren schreiben, wa? Und dann wollte ich noch sagen, auch wenn du in der Diktatur lebst, sei frisch und frei, genieße den Tag und besiege mit deinem Lachen die Herrschenden, wa? Alles klar, dann halt dich an.